Wir empfangen eine wichtige Nachricht des Allianzkommandos. Ich stelle Sie durch. Shepard, hier spricht Admiral Hackett vom Allianzkommando. Wir haben hier ein Problem und nur Sie können sich darum kümmern. Was soll ich für Sie tun, Admiral? Es gibt einen Allianz-Ausbildungsstützpunkt, an dem wir Waffen und Technologie in realen Situationen testen. Eines der VI-Module, mit denen wir feindliche Taktiken simulieren, reagiert nicht mehr auf unsere Abschaltbefehle. Es ist durchgedreht. Wollen Sie damit sagen, dass dieser Computer nun selbstständig denkt? Wir sind nicht blöd, Shepard. Das ist eine virtuelle Intelligenz, keine echte KI. Sie hat kein Selbstbewusstsein und kann nicht auf externe Systeme zugreifen. Wir haben hier nichts Illegales getan. Die Unterstützung durch virtuelle Intelligenz ist für unseren militärischen Erfolg unerlässlich. VIs bearbeiten tausende Statusberichte und können in Nanosekunden reagieren, schneller als jeder Mensch. Sie müssen sich bis zum Kern der VI durchschlagen und sie manuell deaktivieren. Können Sie sie nicht aus der Ferne deaktivieren? Unsere Notfallsysteme reagieren nicht. Die VI operiert in einem geschlossenen Netzwerk. Sie kann nicht auf externe Systeme zugreifen, aber wir haben auch keinen direkten Zugriff auf ihre Prozesse. Wir könnten sie vom Orbit aus bombardieren, aber Schäden an der Anlage wären katastrophal. Daher wäre es uns lieber, wenn jemand den Kern herunterfährt. Jemand wie Sie. Mir ist klar, dass Spectres dem Rat unterstehen, aber Sie sind immer noch ein Mensch. Sie gehören zum Allianz-Militär und jetzt brauchen wir Sie. Die VI kontrolliert alle Waffen, Drohnen und automatischen Verteidigungssysteme der Anlage. Sie sind der Einzige, der das schaffen kann, Shepard. Viel Glück. Und somit grüß dich zurück zu Mass Effect. Das ist Folge 13 und wir sind nun unterwegs in der Galaxie Athens. Und du hast jetzt grad gehört, um was geht. Wir müssen eine VI ausschalten. Salami Pharos. Schauen wir mal. Erkunden. Was haben wir da? Turianische Insignien gefunden. Beim Scannen des Planeten Pharos haben sie eine verlassene Basis auf dem Mond des Planeten entdeckt. Das Aufklärungsteam fand keine wertvollen Objekte, aber viele Trümmer waren mit den Insignien der Magna-Kolonie gezeichnet. Na bitte, jetzt haben wir's. Jetzt wissen wir's. Jetzt schauen wir zur Salami. Da haben wir nix. Ja, genau. Die Salami hat wieder nix. Sie ist gut im Geschmack, ja. Was haben wir da? Natriumanteile von Nausicaa, passt da. Sirke, erkunden. Das keinen Gasgiganten Vorkommen Helium 3 entdeckt. Ach schön, das braucht man sofort. Proteus, oh, das sagt sich auch wie ein griechischer Gott. Erkunden. Große Mengen an Sauerstoff. Ach, ist das schön. Dann hat der Mensch wieder was gefunden, wo er wieder Blödsinn machen kann. Hä? Ich hab mir gedacht, das ist da in dem. Ich war der festen Überzeugung, das ist. Wo ist das? Sirke ist net. Auf Nausicaa. Nö. Auf der Salami. Nö. Pharos. Nö. Hä? Ich bin ja schon alles durchgegangen. Nausicaa. Auf der Salami war jetzt schon dreimal. Proteus. Nö. Sag einmal, spinnen die Römer? Ich muss irgendwas übersehen haben. Da ist ja nix. Wart. Aber wo muss ich da jetzt wirklich hin? Pharos? Sag mal, bin ich jetzt schon komplett blöd? Proteus? Nö. Circe? Nö. Nausicaa? Nö. Salamis? Nö. Siehst du da irgendwas? Na. Ist da irgendwas im Schatten der Sonne? Nix. Jetzt schauen wir da nochmal den Asteroidengürtel durch. Hä? Warte mal. Macedon? Das gibt's ja nicht. Wo ist denn das? Neuer Nachrichteneingang. Stelle durch. Commander Shepard, mein Name ist Nassana Dantius. Ich habe einen Job für Sie. Über ungesicherte Kommunikationswege möchte ich jetzt keine Details nennen. Wenn Sie an meinem Angebot interessiert sind, kommen Sie bitte auf die Zitadelle, damit wir uns unter vier Augen unterhalten können. Ich werde in der Diplomatenlounge im Präsidium auf Sie warten. Aha. Ja, das freut mich für die, Mädel. Erkunden. Ja, da haben wir wieder irgendwas entdeckt. Das passt da. Landen. Ja, aber das ist nicht da, wo wir jetzt hin müssen, oder? Das gibt's ja nicht. Erkunden. Was haben wir da? Beim Scannen des Planeten Porolan haben sie ein seltsames Signal aus dem Orbit empfangen. Navigator Pressly konnte das Signal bis zu einem uralten Sender zurückverfolgen. Ihr Bergungsteam brachte den Sender an Bord und fand in einem Staufach eine der Schriften der Matriarchin Dilinga. Dilinaga, so, Entschuldigung. Ja. Was ist da? Patavik, da ist nix. Das freut mich für den Patavik. Da können wir landen und da. Auf Charila. Lea. Aber wieso da nix ist? Wir haben jetzt da fünf Planeten. Wir gehen jetzt alle nochmal durch. Pharos. Nix. Salamis. Is a nix. Nausicaa. Is a nix. Circe. Is a nix. Proteus is a nix. Oder haben die vielleicht den anderen drüben gemeint? Weil wie du siehst, da im Asteroidengürtel is a nix und ein zweiter Salamiwurscht Trüffel Schweinsberger is a nicht unterwegs. Nö, dann haben die sicher den einen Planeten im anderen Orbit gemeint oder in der anderen Galaxie. Weil ich sieh. Also, was warst du, Salami? Mir is wurscht. Dann reisen wir da zurück und reisen schnell auf den anderen Planeten und dann sind wir, glaub ich, so weit mit die Systeme fertig. Das schauen wir uns nach der Mission an. Und dann werden wir aber auch endlich einmal aufschreiben, wie wir weiter vorgehen. Ich hab eh schon einen Zettel und einen Stift bereitgelegt. Wir nehmen mit, dass du sie kennenlernen kannst, die, wenn du das Spiel nicht kennst, die Liara und sie. Ja. Ah ja, Squad-Punkte müssen wir noch vergeben bei der guten Liara. Doch zuerst suchen wir uns diesen einen Ort, diesen einen unbestimmten Ort. Gefahrenstufe 1. Ja, ich bin auch gleich Gefahrenstufe 1. 24. Bist du deppert, wir sind schon weit. Bist du Moped? Na, Auto. Boah, da herunter san mer voll. Aber voll, voll. Also wirklich voll, voll, gell? Nur, dass du gleich Bescheid weißt. Na, wir gängen dort mit der Ersten Hilfe weiter. Erhöht die durch Erste Hilfe regenerierte Menge Gesundheit. Sehr schön. Bei der guten Tali. So, Tali, du alte Gurken. So. Sehr gut. Bist du deppert? Weißt du was, da machen mer's automatisch. Weil sonst wären mer nie fertig. Wenn ich da jetzt 44 Punkte vergeben muss. Und so blöd is die KI da eh net. So. Perfekt. Wir werden jetzt gleich mal speichern. Auf die Karte mit uns. Was hammer da? Trümmer braucht mer net. Festung, was is da? Anomalie. Wir schreiten nur zur Hauptmission vor. Dies is da vorn. Wir melden uns natürlich auch an gleich, gell? Nur, dass du gleich Bescheid weißt. Aha. Eine Insel mit zwei Bergen. Eine Insel mit zwei Bergen. Oh. Lass mich raten. Geth. Das geht dich nix an. Ja, sicher. Boah. Also das geht mich jetzt sehr wohl was an. Ja, so kann ich net schießen. Das ist ein blöder Ort, hätt ich gesagt. Jetzt lass ma noch ein bissel ankühlen. Wow. Ah, da, schau. Ich wollt schon immer mal rückwärts auf den Feind zurasen. Sind wir hier jetzt in Sicherheit? Also wenn's keine Geth, na bitte. Abbrechen. Ah, die Liara ist ein ganz sympathische. So. Dann treten wir ein und bringen Glück herein. Na toll. Wir nehmen wieder die Pistole. Wow. Geht's jetzt schon rund? Dich mache ich fertig. Wann die Liara net im Weg steht jetzt. Normal is die KI net so dumm. Meine Schilde sind unten. Los, los, los! Achtung! Schilde deaktiviert. Achtung! Wir sind bereit, Shepard. Sehr gut, Liara. Aufpassen! Nur kein Stress, Tali. Stirb! Naginata. Is aber a lieber Name. Stirb! Okay. Die Schilde sind weg! Hammer schon, Liara. Kraftstofftank. Ich war der festen Meinung, ich soll da a VI deaktivieren. Okay. Stellt sich nur die große Frage, wo mer da jetzt hin müssen. Oder was da jetzt noch is. Toll. Für das sind wir noch zu blöd. Tisch. Sie haben jetzt Beweise dafür, dass die asiarische Sklavenjäger-Anführerin und Nassana Dantius, eine bedeutende Botschafterin auf der Zitadelle, Schwestern sind. Sie sollten zum Präsidium zurückkehren und Nassana mit den Fakten konfrontieren. Beweise herunterladen. Na bitte. Ja, wir haben jetzt nimmer net. Aber wo die eine Mission is da mit diese komischen, mit der VI war's a kein Schwanz, oder? Naja, wir werden uns diese Mission einmal im Auge lassen. Dann schauen wir weiter. Ausgangskonsole. Ja, aber wo is die Mission wirklich? Ja, weil da sind wir fertig, soweit. Kapier ich net. Also irgendwie versteh ich das net. Ja, is wurscht, wir müssen sowieso auf die Normandy, auf die Zitadelle, wir müssen nur einiges erledigen und dann zwischenrein sollt ma wieder mal ein bissel mit die Begleiter reden. Da sin wir fertig. Macedon, Athens, wart einmal. Ich muss noch mal ins Tagebuch schauen, glaub ich. Da. Nach Noveria, okay. Das is ein bissel a längere Gschicht. Die Geth haben die Kolonie Feros angegriffen. Ihr Primärziel lautet, in der Kolonie Zhu's Hope herauszufinden, was Saren vorhat und warum er die Geth-Truppen auf diesen Planeten geschickt hat. Liara, das sin die zwa Sachen. Asari-Diplomatie. Nassana informieren, okay. VI außer Kontrolle. Begeben Sie sich in das Sonnensystem des lokalen Clusters und kümmern Sie sich um die außer Kontrolle geratene VI des Erdenmondes. Wart einmal. Okay, das haben wir. Asari-Schriften. Ja, das braucht ma net. Piraten. Strenus-System begeben. Der Wunsch der Reporterin, Informationen liefern. Die Informationen aus Fists Versteck helfen Miss Wong bei ihrer Story über Korruption. Bringen Sie sie zu ihr in die oberen Bezirke. Der Fang, die Keeper scannen, da haben wir noch 11 Stück. Hydra-System, Argos Rho Cluster. Ja, aber ich will das da. Ich will wissen, was mit dem Scheiß da auf sich hat. Da. Begeben Sie sich in das Sonnensystem des lokalen Clusters. Wart, ich speicher mal. In das Sonnensystem. Lokaler Cluster. Uranus. Neptun. Jupiter. Saturn. Merkur. Erde. Luna. Das muss da sein, genau. Da nehmen wir jetzt mit den gut gelaunten Wrex und ihn. Ach schön, unsere Heimat. Herr Herrlich, oder? Squad. Ah. Also das da vergib ich jetzt automatisch, weil es dauert alles zu lang. Und beim Wrex dürften wir auch noch sechs Punkte haben. Genau. Kodex, was war da? Ah, das war das alles. Das sollte ma auch noch machen. Das machen wir am Ende des Ganzen. Also als Zwischenepisode, hätt ich mir gedacht. Dann haben wir da ein bissel mehr davon. Okay, Karte. Allianz-Testgelände, da müssen wir hin. Ah, da. Na. Hab ich mich schon wieder verschätzt, dass wir da mit der Kraxen da jetzt raufkommen? Hä? Das war natürlich sehr traurig. Und okay. Jetzt schauen wir mal, vielleicht geht das da. Mal schauen, ob das so auch geht. Okay. Haben wir da drei Eingangskonsolen? Toll. Lieber gleich mal die Waffe zücken, man weiß ja nie. Ah, das ist also eine Oaschwarzen-Mission. Kurzen Augblick. Irgendwie bin ich heit a bissel zu blöd für die Waffen. Aber das können nur Sie, Shepard. Ich speicher da lieber. VI-Röhre. Runter jetzt! Hä? Kapier jetzt net. Ich weiß, dass da irgendwo. Da. Wann ich jetzt nur wisst, was da noch zu machen war. Die Spielzeig jetzt aber aa, wart einmal da. Ja, VI-Röhre, da hab ich was. Wart einmal, wir gehen nochmal um in den anderen Raum. Na, da is nix. Da is aa nix. Ganz kapieren tu ich das jetzt net. Was is denn da? Wir schauen einfach einmal, dass wir jetzt ins nächste Gebäude kommen. Wenn wir alle drei Gebäude anklappern und dann sehen wir weiter, ob was passiert oder nicht. Noch sollten wir genug Medigel haben. Türsteuerung. Jetzt muss ich nur schauen, nicht, dass ich mich jetzt dort vertue. Na komm. Eines anders zu machen. Genau, wir stellen den Markus so hin, die Richtung, wo wir noch hin müssen. Sehr gut. Dann. Dankeschön. Zwei Punkte vergeben wir heit einmal. Sehr gut. Er hat einen Punkt, dann haben wir da einer. Und beim Kaidan Dechiffrierung. Ausrüstung. Warte, da mal gleich speichern. Was wir haben, das haben wir. Na komm. Das geht ein bissel zu schnell momentan mit dem Stufenaufstieg. Schilde sind unten. Sehr gut. Jetzt brauchst du dich nimmer ducken. Kein Kontakt, Commander. Sehr gut, sehr gut. Irgendwo muss doch der Schlüssel sein. Nö, hier net. Über das geht net. Na, da lässt sich nix machen. Ah, da war der Wrex im Weg. Kaidan, Türsteuerung. Da lässt sich aa nix machen. Oder man hat jetzt in das dritte Gebäude. Das werden wir gleich rausfinden. Ah, das haben wir schon. Na gut, dann fahren wir jetzt schnell ins dritte Gebäude. Und dann schauen, was uns da erwartet. 45 Minuten, das is gar nix in dem Spiel. Okay. Hier hinüber. Aber es is eh gut, dass ma schon relativ hoch san. Ich hab das eh schon mal erwähnt, wenn du das Spiel net kennst. Noveria und Feros san relativ anspruchsvoll. So da. Nehmen wir alles mit. Oh Gott. Zwei, drei, vier. Haben die Schilde verloren. Rekrut. Ich flicke sie wieder zusammen. Schicken Sie mich wieder rein. Eine Drohne. Na los jetzt. Schilde deaktiviert. Ich weiß, Shepard. Gib einen Frieden, bitte. Danke. Hülle ist ungeschützt. Dann schauen wir uns gleich, was es damit auf sich hat. Ja, und jetzt? Keine Ahnung. Ich hab keine Ahnung. Übersiech i grad irgendwas? Kurzer Augenblick. Ach so. Haben wir wieder zwei Punkte zu vergeben. Vergib sie aber bitte, danke. Tagebuch. Die VI-Röhren zerstören. Toll. Kenny, du bist ein fester Idiot, ehrlich. Also zeitenweise haben se da ins Hirn gschissen. Wie? Wir haben die Schilde verloren. Alle wieder zusammengeflickt. Ja. Ach Gott, lesen is halt schon schwer. Wart mal, mit der Waffen is es aber auch anstrengend. Kurzer Augenblick. Ja, das Ganze. An das Gestöhne müsst ihr euch gewöhnen. Weißt was? In der nächsten Aufnahme treffen wir uns wieder auf der Normandy. Und ich werd in der Zwischenzeit die anderen Räume nochmal abgehen und den Scheiß zerstören. Genau. Warum? Was? Kein Kontakt, Commander. Die Lichter auf der optischen Anzeige blinken auf und verlöschen. Eine der drei VI-Cluster ist offline. Gut, ich werd jetzt mal speichern, werd das Ganze jetzt da beenden. Das war's. Wir haben sie alle gemacht. Ja, wir müssen das Ganze jetzt noch achtmal machen. Und in der nächsten Aufnahme sehen wir uns dann auf der Normandy wieder. Man sieht sich und bis zum nächsten Mal. Baba!